Herzlich willkommen auf Consutech. In diesem Video geht es um die besten Keyboards. Der Qualitätssieger in unserem Keyboard-Test geht an das Casio CTK 3500. Mit dem Casio CTK 3500 bekommt man alles auf einmal: einen Dance Music Mode, der zum Tanzen und Feiern animiert, eine 61-tastige anschlagdynamische Tastatur, die auch den Musiklehrer freut, die Möglichkeit der Verwendung der kostenlosen Chordana Play 4 Keyboard App, mit der man seine Lieblingssongs im Selbststudium erlernen kann. Ohne musikalische Vorkenntnisse lassen sich mit dem Dance Music Mode Tracks erstellen und mit tollen Effekten versehen. Eine richtige Fun-Maschine. 61 anschlagdynamische Standardtasten, die optimale Voraussetzung für jeden Lernerfolg. Über den Kopfhöreranschluss lässt sich das Keyboard an jede Soundanlage anschließen, über den USB-Port an den Computer. Sounds, Rhythmen, Songs stehen in großer Auswahl auf Knopfdruck zur Verfügung. Dabei bleibt die Bedienung kinderleicht. Über das LCD-Display hat man alle Funktionen im Blick. Den besten Preis findest du direkt unten in der Videobeschreibung. Die Alternative ist das Yamaha YPT 260. Das YPT 260 hat eine sehr gute Klangqualität und bietet ein ausgewogenes Spielerlebnis. Durch Hall-Effekte und Raumklänge entsteht ein authentisches Spielgefühl. Mit dem Master Equalizer wird zusätzlich sehr guter Klang erzeugt, völlig egal ob über den Kopfhörer oder den Lautsprecher. Zu jedem Kauf eines Yamaha YPT 260 gibt es ein Songbook zum Download mit verschiedenen Musikstücken dazu. Von leichten Songs für die ersten Schritte bis zu Stücken für Geübte ist das Songbook der ideale Begleiter. Wer noch mehr will, der kann einen der 100 Begleitstyles nutzen und richtig abrocken. Haben Sie immer schon davon geträumt, Klavier oder Keyboard zu spielen? Erlernen Sie es in Ihrem eigenen Tempo und mit Ihrer Lieblingsmusik, dank Yamaha und Floki, eine der bekanntesten Apps, um Klavierspielen intuitiv zu erlernen. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Keyboard-Test ist das Yamaha PSRF 51. Ausgestattet mit zahlreichen Funktionen, die das Keyboard-Spielen erleichtern, wie dem Duo-Modus, welcher das gleichzeitige Spielen zweier Spieler ermöglicht, den bedienerfreundlichen Funktionsknöpfen, dem integrierten Metronom und dem praktischen integrierten Notenpult steht dem Spielvergnügen nichts mehr im Wege. Ob draußen oder drinnen, das Yamaha PSRF 51 sorgt für guten Sound in jeder Umgebung. Dank der Kombination aus 2,5 plus 2,5 Watt Verstärkern entsteht ein realistisches Klangerlebnis. 1, 2, 3 und los geht es. Mit dem PSRF 51 ist das Keyboardspielen so leicht wie noch nie. Einfach eine Klangfarbe und einen Rhythmus auswählen und schon kann man mit dem Spielen loslegen. Das Yamaha PSRF 51 macht das Keyboardspielen leicht, denn für das richtige Taktgefühl sorgt ein integriertes Metronom. Außerdem ist das Digital-Keyboard mit dem Duo-Modus ausgestattet, womit zwei Spieler gleichzeitig an einem Instrument spielen können. Das ist vor allem zum Lernen sehr hilfreich. Das externe Netzteil ist mal wieder nicht auffindbar oder die Steckdose zu weit weg. Kein Problem, denn das Yamaha PSRF 51 ist mit 6 1,5 Volt AA-Batterien oder aufladbaren Akkus nutzbar. Falls dir das Video gefallen hat und du das passende Produkt gefunden hast, würden wir uns um einen Daumen hoch oder auch einem Kommentar freuen.